So, liebe Leute hier in Hannover, was meint ihr denn? Wer bekommt den Preis? Sido! Also ich weiß es natürlich nicht, mein Name ist Hase. Lassen wir uns mal überraschen. Wow! Okay, ich hab ihn. Einen Moment. Jo, ihr habt recht gehabt. Sido! Ich hab die Maske im Glück und schreit. Und die hören mir zu, mach's nach. Schreit die Puppies durch den Glück und schreit. Mit mit eurem Sturm und schreit. Ich hab die Maske im Glück und schreit. Und die hören mir zu, mach's nach. Die Sekte schreit, West-Berlin schreit. Hallo Hannover, Alter. Ey, ich will nur eins sagen. Der Bravo-Otto wird von euch gewählt. Deswegen ist er mir so wichtig. Deswegen bin ich heute Abend hier. Dankeschön!